Ah, du grusige Hure. Du mich triffst, Mann. Wieso geht meine scheiß Tastatur nicht mehr? Ah, ich werde geheilt. Schon viel besser. Über die Tür. Oh Mann. Ich lade nach. Irgendetwas Grusiges. Gruselig. Ja, der ist schon tot. Gewehre. Wo Er hat Gewehre? jetzt gesagt Gewehre, aber das ist einfach eine Pistole gewesen. Gell? Eine. Geiler Doppelfehler, ey. Aber so eine neue Knarre wäre schon mal kein Seich. Ja, jetzt. Ich habe nur noch 30 Schüsse. Schätze den Alarm. Oh, warum ist jetzt Alarm? Die Türen aufmachen. Ja, warum wird man da nicht gewarnt? Ja, hallo. Warnt! Im echten Leben wirst du auch nicht gewarnt, oder? Wenn du einbrichst Mal. oder so. Was soll das? Steht meistens ist da so ein Kleber draussen dran, das Ja gut, stimmt. irgendwie überwacht von sowieso. Oder meistens eh nur noch Trappen ist. Ja, das ist das andere. Ja. Hört Oh, doch auf, so Achtung, grusig zu Gorilla. sein. Und der Kotzer. Sorry, wenn ich auch, ja, treffe einfach alles außer der Gorilla wahrscheinlich. Ja, könnt ihr mir helfen? Ah, er ist weg. Ich klemme da fest, Mann. Ich kann hier. Die Hure Knarre ist so geil. Was ist los? Ich dachte, da wäre was zwischen uns. Ja, ich, Mann, ey. Wow. Das war eine Kotzgranate gewesen, ey. Ja, gang weg, du bist im Kotzen. Ich kann voll keine Schüsse mehr. Deaktivieren. Ah, wir müssen irgendwo durchlaufen zum Deaktivieren, Mann. Jetzt habe ich keinen Mund mehr. Schon Wo ist lange das nicht mehr. Im oberen Stock. Ja, voll. Oh, shit. Hey, hör nicht auf, Mann, ihr Arschlöcher. Hallo? Ich gehe das jetzt einfach mal deaktivieren. Was noch ein Stock weiter rauf, ey? So, wenn mich jetzt einer verwünscht, dann bin ich einfach Ja, tot. warte, Mann, ich komme auch. Lade nach! Schnell! Oh oh. Oh oh. Nein! Scheiße! Oh, der wurde kalt. Der Couch ist bei mir, aber er hilft mir nicht. Ah, mal, jetzt hat er kalt. So, halt das Uradrenalin, Mann. Adrenalin. Ja. Aha. Nein, schon wieder ein auf dem Grind, hey. Los, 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 los. Los, los. Ah, ich Oh. Komm, ich kann schnell heilen, Mann. Ich habe noch 6 Leben. Also, ja, mein Problem ist einfach, dass ich... Verdammt, ich kann nicht so schnell schießen, wie die da können. Hey. Nein, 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 nein. Ah, scheiße. Ah, ei, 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 ei. Juhu, neue Knarre. Oh. Ein Gorilla. Oh, ich habe die Zunge, mich hat eine, mich hat... Danke. Das ist jetzt... Ist abgelaufen, als ich das in Erinnerung habe. Ja, gut. Hier noch haben wir es auch schon geschafft. Geschafft. Locker. Darunter. Oh, ey, boom! Kopf weg. Lecker. Boom, oh, grosser Wichser. Hier ist geil, die Pumpe. Lasst mich aus der Kotze, Wichser. Komm, so, komm, komm. Ja, anscheinend schon. Was denn? Ja, meine hat gesagt, wir schießen doch nicht aufeinander. Wenn wir hier rauskommen, müssen wir es wohl selber. Das machen geht wir. immer am besten. Das ist ja so. Mit drückt man am besten. Ja, irgendwie. Müssen wir rauf oder runter, weißt du? Ja, ich bin mal rauf. Danke, ist richtig da. Da komme ich auch rauf. Nur geil. Ah, da ist ein Schutzraum. Davon. Ja. Sag- Hast weißt? Nein, was denn? Ich muss mich verarzten. Oh Mann, ey. Halt, Leute, muss mich verarzten. Verarzt. Sehr schön. Was nehmen wir da? Schon viel besser. Snipergewehr. Ja. Sicher ist noch reingekommen. Uns kann hier echt Yes. nichts sein. Hey, komm. Hey, genau. Hey, hallo? Oh Mann, ey. Das liegt nur an diesen scheiß Granaten immer, ey. Ja, i. Ich rühre nie Granaten, Mann. Nie. Ja, ich hab jetzt auch keine gehabt. Mal. Nein. Mal. Nein. Wer ist Jimmy Gibbs Jr.? Jimmy Gibbs, den kenne ich. Seine Autorennen sind legendär. Autorennen sind. Fresse geht mir Legendär. Sollen wir jetzt nicht lieber weitergehen? Boom. Boom. Ja, das Ende da ist noch. Ah, was? Wir sind schon am Ende. Hey, das gibt's ja gar nicht. Wie schnell sind wir? Wir sind gut, Mann. Wir sind gut. Ich sehe keinen. Da liegen jetzt überall so Kanister. Und wir müssen das Auto mit diesen Kanister betanken, gell? Ah, das kommt mir bekannt vor. Ja, das haben wir etwa 100 Mal gespielt wahrscheinlich. Ja, weil wir immer gestorben sind, ne? Das kann schon sein, ja. Hat einer hier einen Haha. Ich hab nichts. Versuchen wir mal, uns nicht gegenseitig Drum, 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 drum. Wie wollen wir es machen? Wenn wir sie oben runterrühren und dann unten einsammeln, oder wie? Ja, ich glaube schon, ja. Machen wir einen Rundgang, schmeißen sie alle ab und nachher Wir suchen auffüllen. das Auto. Fall in. Plan B, wir warten hier, bis wir verrecken. Soll ich einen abschießen? Tanken die Autos für so eine Show nie auf. Oder? Wir müssen der Benzin Ja. besorgen. Sobald Ja, die so. Türen aufgehen. Nicht Das ist mir ein blöd spritzt noch, ja. Sucht einen Kanister! Da hat es ja schon ein paar Kanister, wir können die. Holen mal die hinteren. Ah, es fährt schon an, glaube ich. Da jetzt noch Mollis und so gekackt. Zu Papa, Molly. Ab ein! Was? Wo bist du? Jetzt beim Auto. Also, Ich mache nichts, ich tue einfach sammeln. Ah, okay. Ja, warte, da hat's noch ein paar Rohrbomben, die könnten wir eigentlich noch gut brauchen. Muss da irgendwo Ich haben. habe Mollis. Also eine Molly. Nur eine. Ja, warte, ich hau die schon mal rein. Wird heiß! Ah nein, es fängt erst an, wenn wir. Hä? Bereit! Los! Nein, komm. Beim Einfüllen. Eigentlich wird eigentlich nicht so lang und der Karre läuft, oder? Eigentlich schon, ja. Er ist halt ein Ami-Schlitten, Mann. Der braucht Ja, 13 gut. Kanister, ey. Dass er überhaupt anladen, ey. Dann gehen wir mal eine Runde rauf da. Ja, komm mal gerade, ich habe gerade da ein Zombie-Problem. Da hinter dir, Mann. Wo gehst du denn? Ja, Zombie, die weg von den Zombies. Das sieht doch geil aus. Ich lade nach. Also dann brauche ich noch 10 Sachen. Zechen! Sachen. So, was jetzt da? Tabletten. Schabletten. Pillen! Was die hören. So. Nehm mir einen Schuss. So. Ja. Ja, komm ich da. So. Kommen Sie? Ist voll locker, ey. Da geht ja gar nicht ab, Mann. Ja, nee. Schon ein bisschen so. Hinten ist gar nicht. Oh. Wo bist du? Ah, was machst du mit denen, Mann? Ja, Kanister sammeln, Mann. Ich mache noch. Oh, jetzt kommt der. Ich bin voll Splitterscheiß. Jetzt kommt so ein hure Dinosaurier, gell? Okay. Okay. Okay, wo ist denn das ich? Ja, bin ich hellseherisch. Ja. Du weißt ja, dass einer kommt? Ja. Vielleicht weißt du auch, wo Alles er kommt. zittert dort hinten, ja, dort hinten ist er. Und da Wo bist hinten du wo? Kanister sammeln. Oder? Ich mache aber etwas. Ah, ist gut drin. Wer hat jetzt? Hast du jetzt den Der Monitor? Innenminister? Nein, nein, nein. Ja, jetzt sind wir ganz an einem blöden Ort. Da hinten kommt er. Ah. Er wird auch eine Molly die Kinder, oder so. Oh nein, da holen wir Ja, ihn. jetzt ist er eh grad kaputt. Ja. Er geht ja auf unseren Ja, schon aufs Gespendli los. Unseren Lockvogel. Da hinten ist noch Kanister, Mann, warte. Kann er Knister? Nein, ich kann nicht. Okay. Was war's mit dem, hä? Jupp. Ah, ja, locker. Du musst. Oh! 1, 2, 3, 4, 5. Die Hälfte haben wir aber. Wo sind ihr wohl, Leute? Da hinten? Ah. Na, komm mal. Ja, warte, da unten hat's glaub ich noch. Da. Ja, voll, da kann man noch hinten. Lade nach. Ich bin verletzt, Mann. Ja, du bist einfach ein Weichdeut. Nein, ich bin dir hinten nachgekumpelt und mich hat's verletzt. Eben. So, danke schön. So, da hinten hat's auch noch. Oh! Boom! Wo bist du? Ja, du Kanister sammeln, oder? So, jetzt müssen wir noch einen abschmeißen, dann haben wir es, glaube Alter, ich höre hier so einen Rucksack. Ah, da oben ist noch einer, zuoberst. Wo? Ganz oben. Ah, ich einen am Grind. Hallo! ich. Ja, nur kein Plan. Dankeschön. Ja, wie kommen wir dort rauf? Ich weiss es grad gar nicht. Was die immer kotzen, Mann? Oh. Ja, das hinten, Mann, kommst du rauf, nicht? Oh oh. Ui. Ja, warte jetzt mal. Einer. Ja, ich kann, komm, wir gehen mal einfüllen, Mann, nicht? Ja, warte schnell, ich habe gerade da ein paar Zombies. So. Tanken, tanken, tanken. So geil, wie die flüstert. Mach, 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 mach. Wie tust du tanken? Mit E. Also. Nein, mit den Schiesstaschen. So, Gorilla kommt, hä? Da wahrscheinlich eine Pumpe haben. Da hinten ist er. Oh, du Wichser, was ist das gewesen? Wo. Habt ihr das ich? Ja, ich. Sicher nicht. Komm da her, du Schweinegrinne. So. Locker, ey. Oh. Ab ein. Was ist das? Was ist los? Ich dachte, da wäre was. Ja, es fehlt wirklich genau einer, Mann. Okay, noch drei. Fuck, das wird Dankeschön. Hast du recht. Gut reingehauen. Du, Mann, du hast mich nicht gehalten. Ich hab aber gesagt, er soll es machen. Aha, okay, ja, dann Fall Dankeschön. Wenn du mal auf Zombies zielst. Ich hol den zuoberst noch. Okay. Oh shit, das ist jetzt ein blöder. Sterbe! Ich hoffe nur, ich sterbe nicht. Ich glaub's aber eben schon. Nein, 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 ich bin schon dort. Hab ein. Das ist aber hure schade. Oh, jetzt kommen die Zombies. Fick dich, du Wichser! Schmeiß den Scheiß zusammen. Wie kommst du denn rauf? Zauberei. Ein. Da, hup. Sauerei. Ja. Sauerei kommst du rauf. Aha. Hure klar. Ja, was ist jetzt, wenn wir den verhauen? Dann kommen wir nicht mehr weg. Das ist ja so, ja. So. Einsteigen! Ja, komm, hey, das ist ja. Hey, das ist ja vorbildlich, hey, sorry, aber. Los, los, Wir sind einfach gut, das ist... Das ist wirklich Kind, schnell. los, schnell. Das haben wir jetzt verdammt locker geschafft, ne? Anders. Was machst du eigentlich dort oben? Die Kanister holen, Mann. Ich kann nicht... Danke sehr. Ja. Aber irgendetwas haut immer noch mich. Piss Ja, dich, du Ja, Großmutter. schon mal. Aua. Hey, schau wie locker. Ey. Jetzt müssen wir noch ein bisschen heilen, schön in aller Ruhe. Wow! Hey, schau den an, Mann, da kannst du einfach verstückelt noch. Nicht einschlafen. Ja, aber ist das wirklich denn ihr Ernst, Mann? Was? Schon geschafft haben? Ja? Ja, wir sind einfach zu gut, Mann. Ja, ich! So, ich höre einen Abgang, Mann. Oh, Das ist doch geil, Mann. Wuuu. Die erste Kampagne ist schon durch. Locker. Scheiße. Ja, Sehr schön. das ist ja so. Aber Spaß hat's dann noch gemacht. Das ist es so. Ja, also. Würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Genau. Hure geil. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Schauen. Schauen. Ja. Ah.